Nachdem ja vorher schon über Wien was gesagt wurde, kommt ein kleiner Schwank aus Wien. Vielleicht habt ihr das schon noch mal gehört, der Traunitschek. Traunitschek, schauen Sie, da schnackt die Küste aus dem Wasser. Was brauche ich das? Wie Gruppendorf, bloß ein bisserl Hasen. Und keine Ahnung, sprach lauter Tschuschen, bloß Sie da. Und die Schirrashi-Shit, die Hunde drüben mit Zwiebeln wollen, dass ich fressen soll. Im Zug ist sie eh noch gegangen, da habe ich kalte Schnitzel dabei gehabt und ein Nerdefelsalat im Glas, wenn mich das Reisebüro nicht vermittelt hätte.